Der Eidgenoss verzählt eich, liebe Kind, die Weihnachtsgeschichte vom Knusperhäsli. Viele, viele Jahre ist es jetzt schon her, aber ich kann mich noch sehr gut daran erinnern. Weit weg vom Dorf sind wir daheim gsi. Und drum ist unser Schulweg besonders lang gegangen. Manchmal hat man ein Gspänli gehabt und man ist miteinander den weiten Weg uifen und appe, durch den Wald und auf Nebenstrassen gelaufen, bis man dann endlich einisch in der Schule angekommen ist. Ganz besonders in der Winterzeit vom Jahr, wo das Tageslicht kürzer ist worden und die ersten Schneeflocken die Vorfreude auf die Adventszeit grösser haben werden, sind wir den Weg besonders gern gelaufen. Daheim und auch in der Schule haben wir eins auf die Vorweihnachtszeit vorbereitet. Miteinander haben wir einen Adventskalender gebastelt, wo Tag für Tag eine Überraschung im Säckli auf uns gewartet hat. Wir haben es amig kaum mehr können erwarten, bis wir endlich das erste Kerzli am Adventskranz haben dürfen anzünden. Denn genau an dem Abend haben nämlich die Lichtli vom Knusperhäsli angefangen leuchten. Auf unserem Schulweg am Waldrand ist es gestanden. Das Knusperhäsli. Ein uraltes Haus, mit grossen Lebkuchenstückchen verziert und jedes einzelne mit einer Zuckerglasur umrahmt.